Wer hat schon eine drüben Katze gesehen? Lass doch. Ja, sehr schön. Sehr schön. Guckt, wie sie trölt und was will sie haben. Zeig mal das Würstchen. Ja, ein Würstchen. Ja, das ist der echte Garfield, ich sage es euch. Der allererste, der beste, der größte Garfield. Der ist Würstchen geil, der ist Würstchen geil, Würstchen. Er ist geil hier. Hier, der Kater, er liebt Würstchen und wie. Du kannst doch nicht näher ran, Schatz. Zeig mal seine Trödelflecken. Oh, hat er schon überall getrödelt. Und hier auch. Ja, sieht man nicht. Schade. Schön langsam, damit er schön Sag mal, so dass er die Kamera machen. Würstchenhunger, seht ihr den Tropfen hier? Ja. Und der trödelt. Ja, und da kommt der nächste Tropfen. Ach doch auf. Fertig mit deinem Würstchen? Nein, da gibt es noch Würstchen. Die Würstlermutter schafft ein Stück Würstchen zu